Hallo, wieder da. Nächste Lektion. Wir wiederholen wieder mal. Und zwar unsere Akkorde, was wir schon gemacht haben. E-Dur, A-Dur. D-Dur. Ich spiele es davor und du spielst das nach. Und so gehen wir einen Akkord nach dem anderen durch. Kannst du schauen, ob er richtig klingt. Man hört da auch sehr viel. Also wir fangen an mit der D-Dur. Einzeln zerlegt. Spielst du das einmal nach. Und jetzt probieren wir es gemeinsam. 2, 3, 4. Und jetzt noch einmal alle 4 Seiten durchgeschlagen. 1, 2, 3, 4. Nächster Akkord war unser A-Dur. 1, 2, 3, 4. Jetzt probierst du das selber. Und jetzt machen wir es gemeinsam. 2, 3, 4. Und jetzt der ganze Akkord gemeinsam gespielt. 2, 3, 4. Unser dritter Akkord war die E-Dur. Ich spiele es wieder vor. 1, 2, 3, 4. Jetzt probierst du das selber. Und jetzt machen wir es gemeinsam. 2, 3, 4. Und jetzt alle 6 Seiten. 2, 3, 4.